Was kann Schnarchen noch bewirken, außer dass es den Bettnachbarn nervt? Das eigene Schnarchen kann den Schlaf stören und dadurch Folgeerkrankungen oder Probleme hervorrufen. Zunächst hat der Patient mit Tagesmüdigkeit und Sekundenschlaf zu kämpfen. Des Weiteren können schwerwiegende gesundheitsschädliche Folgen hervorgerufen werden, wie zum Beispiel Bluthochdruck oder Herzprobleme. Diese Herzprobleme sind zum Beispiel eine Rechtsherzschwäche, die durch eine starke Belastung der linksseitigen Herzkammer erfolgt und dadurch die rechte Herzkammer wesentlich schwächt.